Okay. Wir schnappen uns noch so eine. Komm schon, ich glaube, wir schnappen uns noch so eine. Dankeschön. Und dann gehen wir hei. Wo ist Hai? Dort hinten ist Hai. Haifisch. Haja, Haja, Hai, Sasa. Gut. Ein erfolgreicher Tag. Naja. Größtenteils erfolgreich, sagen wir es so. Und das Gepiepse geht einem überhaupt nicht auf die Nerven. Brauche ich überhaupt einen Verbandskasten? Naja, ich kann ja mal einen rausnehmen. Dann produziert es neue. Gut, was machen wir jetzt? Grundmaterialien. Magnesium. Drei Salz. Wir haben drei Salz. K. Wieso leuchtet das? Ah, wegen. Ich hätte gedacht, wieso hat das so ein Pünktchen hinten dran? Ja, weil das Ding hinten dran ein Pünktchen hat, darum. Okay, mal schauen. Werkzeug. Schweißgerät. Nice. Wir können uns ein Schweißgerät machen. Jetzt können wir all das Zeug reparieren. Gut. Raus bitte. Dann Inventar. Inventory. Schweißgerät. Aufs 1. Nice. Und der Feuerlöscher aufs 2. Und das Ding aufs 3. Gut. Und das noch gar nirgends. Ich würde sagen, wir essen mal was. Die sind verwesend. Ja, das ist nicht so geil. Wir trinken mal was. Und dann machen wir uns noch was zu essen. Oder wir essen einfach das da. Nährstoffblock. Gut. Einmal schweißen, please. Mit Rechtsklick, okay. Ja, wir haben wieder, also wir haben schon vorne Strom gehabt, wir haben jetzt wieder, ja. Höhlenintegrität, okay. Sekundärsystem online, Auftrieb Entfaltung Umgebung. Unerforschter Ozeanplanet. Wer hätte es gedacht? Sauerstoff- und Stickstoffatmosphäre. Also das heißt, wir können atmen, was ich sehr positiv finde. Wasserbakterienniveau hoch. Solange es keine chinesische fleischfressende Bakterien sind, ist alles okay. Versuche allen notwendigen zu scannen. Okay. Also das Ding scannt jetzt für uns. Was kann man noch? Da hinten haben wir noch was zum Reparieren. Schweiß, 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 Schweiß. Kommunikationsrelay. Online. Broadcasting. Emergency distress signal. Okay. Whatever, es funktioniert jetzt wieder. Vorfeld. Captain. A new message has arrived. Okay, wir haben eine neue Message. Playing message. This is an automated bounce back from the Aurora mining vessel. Your distress signal has been received. An emergency relief team will be dispatched to your location. Estimated arrival time 9, 9, 9, 9, 9 hours. Ja, das ist ein bisschen lang, würde ich sagen. Okay, jetzt ist das Gepiepse noch nerviger. Gott, okay. Ich hätte es gescheiter nicht repariert. Ich würde gern die selbstladende Zelle rausnehmen, aber kann man leider nicht. Gut. Haben wir schon noch irgendwas, was wir brauchen? Ich tu mal die verwesende. Die habe ich eigentlich nicht wollen essen, sondern, ja. Gut, soviel zu dem Thema. Wie du nicht Zeug wegschmeißen? Muss ich das jetzt echt nachschauen, wenn ich Zeug aus meinem Inventar rausschmeiße? Einstellungen. Tastatur, please. Linke Hand benutzen, rechte Hand, aha, okay. Previous Item, Next Item, Werkzeug laden. F, kann man es gerade mal merken. Items rotieren, Q und E, okay, Picture, bla bla bla. Wie kann ich den Zeug wegwerfen? Also das Zeug kann ich irgendwie gar nicht wegwerfen. Sehe ich das richtig? Ich muss das essen. Oder kann ich das einfach so irgendwie nicht so. Muss ich vielleicht aus dem Ding raus? Das gibt Piepsi geht mir so auf den Sack. Kann ich denn da irgendwas? Ah, da! Okay, fallen lassen, fallen lassen. Gut, ihr lebt alle noch. Ich habe auch 1000 lebende Viecher in meinem Inventar, aber ist okay. PETA wird mich jetzt sicher gerade verklagen. Dafür essen wir jetzt erstmal was. Und nein, wir trinken was. Einmal Wasser, please. Thank you. Und gluck, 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 gluck. Und gluck, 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 gluck. Gut. Double gluck, gluck. Nochmal eins. Playing message. Okay. Okay, ich glaube, ich muss das selber lesen. This is Lafayette in Lifepod 17. I survived impact, but there's something outside the hatch, and it's trying to get in. If anyone's still out there, my coordinates are attached. Bla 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 bla. Anticipating arrival wahrscheinlich so irgendwas. Also, offenbar haben wir mehr Glück gehabt als andere Leute. Weil, soweit ich weiß, finden wir noch ein paar von diesen Pods. Alle leer, alle kaputt. Wundervoll. Ah. Das mache ich aber unter Tag. Weil, soweit ich weiß, ist das in dem Dschungel, wo wir vorne fast gestorben wären. Also wir sind nicht wirklich fast gestorben, aber ja. Nicht wirklich positive Erfahrung. Ha. Was machen wir jetzt während der Nacht? Was könnte man denn als Nächstes machen? Holy shit, ich hoffe, das hört man nicht. Irgendwer ist oben ja am irgendwas Klopfen. Ausrüstung. Flossen! Silikongummi. Wie macht man? Oh, ich glaube, ich weiß, wie man Silikongummi macht noch. Was haben wir da? Silikon. Silikongummi. Schling, Pflanzen, Samen, Büschel. Ja, für das müssen wir ein Messer haben. Einmal Messer, please. Werkzeug, es geht sich unter Werkzeug. Messer. Moment. Stimmt, nein, für die Samen brauchen wir kein Messer. Für den Rest brauchen wir ein Messer. Und einen Scanner. Wie machen wir eine Batterie? Das ist wieder so typisch so, wie macht man das? Und dann brauche ich für das, brauche ich das. Und wie mache ich das? Batterie. Moment, da, Batterie. Nein, Energiezelle, Batterie. Zwei Säurepilze und Kupfererz. Hey, das haben wir sogar. Zwei Säurepilze. Dankeschön. Nicht Ernährung, sondern Elektronik. Eine Batterie. Muchas gracias. Und Ausrüstung. Da, ein Scanner. Das heißt, wir können jetzt Zeug scannen. Was ich sehr cool finde. Aber das müssen wir zuerst mal in unser Inventar getuten. Das mal aufs 1 und das aufs 2 und das aufs 3 und das aufs 4. Gut. WTF. Was ist das gsi? Das kann nicht die richtige Animation gsi sein. Okay. Also wir können jetzt Zeug scannen. Wenn wir unter Wasser gehen, können wir anfangen, den Boomerang scannen. Komm rein. Und buck! Jetzt haben wir einen Enzyklopädie-Eintrag freigeschaltet. Das wäre auch noch etwas, was ich wissen will. Wenn ihr das ich die einmal vorlese, kurz zeigen, momentan einfach sie laden. Komm noch an, Fischi. Könnte ich nur scannen. Alles ist okay. Ein Blasenfisch, den brauchen wir. Wir brauchen immer zu trinken. Okay, also wir müssen sowieso zu dem Forest. Also gehen wir mal zu dem Forest. Forest Gump. Ich glaube, fast in die Richtung ist der Forest. Ich kenne mich nicht wirklich aus da. Was auch noch cool ist, falls ihr das Spiel auch spielt. Die Maps sehen, also die sehen alle gleich aus. Es ist nicht random generated, soweit ich weiß. Also das Terrain vielleicht, aber quasi die Areas, was wo ist, das ist immer gleich. Nein, das willst du gar nicht. Holy shit, Junge. Oh mein Gott. Okay. Ist gut, ich hab's kapiert. Das ist dein Territorium. Ist okay. Ich will nur zu diesen Schlingpflanzen dort. Okay. Wir schwimmen jetzt einfach ganz brav an ihm vorbei. Aussen noch. Können wir die Koralle scannen? Glaub nicht. Ah? Nein. Schade eigentlich. Das Ding können wir aber scannen. Ich bin ja so ein Messi quasi. So ein Scan-Messi. Also Perfektionist, kann man auch sagen. Ich werde einfach immer alles Kaninchen rochen. Alles an Informationen haben, wo man kann haben. Alles gescannt haben. Oh, ein Glubschau. Die sind ziemlich schnell, was ein bisschen scheiße ist. Okay, wie ihr seht, das sieht nicht sehr einladend aus. Wir können zuerst schon mal Luft schnappen. Da ist jetzt so ein komischer so ein Wasserläufer-Style Viech. Was ist? Ah, das sind Pflanzen, okay. Gut, was wir brauchen, sind die Samen dort. Aber es ist halt die Algenwälder sind halt das Territorium von diesen Viechern dort. Und von diesen Viechern. Ich will eigentlich noch. Wow. Okay. That's very interesting. Ich will noch ein paar von denen. Okay. Wir haben ein paar von denen. Vielleicht können wir noch mehr mitnehmen. Und dann hauen wir so schnell wie möglich wieder ab. Die sind nämlich ziemlich groß, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Siehst du mich nicht? Oh. Ich höre irgendwas. Ich will es eigentlich nicht hören. Das tönt nämlich ungut. Es ist gerade dort hinten. Oh mein Gott, haben wir Glück. Oh mein Gott. Let's get away. Ich würde nämlich gern den Tag noch überleben. Hui, buh. Was für ein Adventure schon am ersten Tag. Also eigentlich nicht. Eigentlich so schon der vierte oder fünfte Tag. Naja. Wir gehen auf jeden Fall zurück. Machen uns das Messer und anderes Zeug. Wenn jetzt nämlich. Wie genau? Moment. Wie habe ich so viel Zeug können sammeln? Ist das Zeug einfach runtergefallen oder was läuft? Weil ich habe es eingesammelt, das habt ihr gesehen, oder? Sehr merkwürdig. Okay, was haben wir da noch? Da haben wir noch Fragment. Mit diesem Fragment kann man sich neues Zeug freischalten. Unter anderem ein Solarmodul, offenbar. Und da muss man halt mehrere von denen scannen. Und die spawnen randomly, also es gibt nicht wirklich einen Ort, wo die spawnen. Oh, das ist wieder sein Territorium. Ich bin gar nicht da. Du siehst mich nicht. Und ja. Ein Seegleiterfragment. Normalerweise sehen die. Okay. Also im Endeffekt sehen die aus wie tatsächliche Sachen, die rumliegen. Aber also es ist ja noch Early Access. Das heißt, ein paar Sachen haben noch keine Textur. Unter anderem halt manche von diesen Fragmenten. Aber zum Beispiel der Seegleiter, den man ganz am Anfang jetzt findet, der hat eine Textur zum Glück. Gut. Der Gary Fish. Miau. Einmal auftauchen. Wieder abtauchen. Vielleicht sollte ich ein bisschen länger auftauchen. Zum Luft schnappen. Gut. Und noch ein bisschen von dem. Mein Inventar ist wahrscheinlich jetzt gerade voll. Es ist wahrscheinlich jetzt schon voll. Okay, noch ein Viech oder irgendwas. Eis irgendwas kann ich noch einsammeln. Haben wir nicht vorher irgendwann einmal so einen riesigen Platz gesehen? Mit Zeug. Ich glaube, irgendwo dort hinten. Wo ich könnte Zeug scannen. Ich meine, das sei irgendwo dort hinten gewesen. Wir tun jetzt erst mal kurz was schauen. Werkzeug. Für das brauchen wir Silikongummi, Taschenlampe brauchen wir noch nicht wirklich. Konstruktionswerkzeug könnte man theoretisch gebrauchen. Für das brauchen wir einen Computerchip. Für was? Computerchip brauchen wir ein Messer, weil wir brauchen Tischkorallenprobe und die müssen wir mit dem Messer weghauen. Wow. Gut, Silbererz, weiß ich gerade auch nicht, wo man das herbekommt. Auf jeden Fall heißt das, wir machen jetzt das.